It's red. We are on red. Die Kamera läuft. Videografen, was ist eure Aufgabe gerade jetzt so? Videos schneiden. Los, los, noch eine Minute hast du. Hallo? Unser Content ist geil, okay? Und wenn euch das nicht passt, dann tschüss. Für die Deutschen, das ist ja perfekt. Ah, hi, ich bin Salome und ich finde es ein bisschen cringe. Gut. Thank you. Hey, this is so big in the camera. Yeah, I know. Ja, irgendetwas Komisches vielleicht. Hello and welcome zu einem neuen Office-Vlog. Guten Morgen, Siria. Perfekt, guten Morgen. Du, ich habe gefunden, ich vlogge heute einfach mal so ein bisschen durch den Tag und wenn sich etwas Lustiges ergibt, dann seht ihr das und wenn nicht, dann nicht. Super. Top. Was zeigst du denn heute alles? Ich zeige, wenn ich so einen spannenden Kampagnendreh plane. Dann Kannst du verraten, was für ein Komponent? Nein, es ist top secret. Dann tue ich noch ein paar Mitarbeitende challengen. Der Christian freut sich schon drauf. So, ich bin jetzt an meinem Arbeitsplatz und jetzt wird ein cooler LinkedIn-Post geschrieben über eine spannende Neuigkeit, falls ihr es noch nicht gewusst habt. Auf LinkedIn kann man seit neuestem sogar einfach Videos posten, also so Reels, so wie auf Instagram Reels, TikTok, wie wir das alle kennen. Marvin, wir haben einen weiteren Mensch im Büro. Mach mal einen Outfit-Check. Ja, Was hast du dir dabei gedacht? Nicht viel. Nike Dunks. Nein. Business Casual. Ja, ich würde sagen, ist approved. Ist die Helligkeit okay? Wenn nicht, ist der Simon schuld. Ich nehme euch heute mit, was wir da so in einem Startup alles so für Aufgaben haben. Jetzt haben wir dann gerade Team-Meeting. Da haben wir schon den Marvin im richtigen Drive. Los, los, noch eine Minute hast du. Team-Meeting, alle sind rum, alle sind ready. Siria, was Alle steht jetzt zusammen. gerade an? Machen wie immer am Montagmorgen, muss ich da einschauen, wie am Montagmorgen unser Team-Meeting von 9 bis 10. Und sind alle schon rechtzeitig da? Gibt es einen Zusammenschiss heute? Bei uns ist Pünktlichkeit oberste Stelle, Ja. aber es hat gepasst. Ich glaube auch, es sind alle da. Außer der Chef. Hallo? Wieder. Jetzt haarscharf. Salome ist heute am Vloggen. Ja, das Hat stimmt. letzte Woche Big schon win. wollen machen, bis ich gemerkt habe, es ist gar nicht in dem Büro. Ja. Wirklich traurig gewesen. Aber jetzt ist sie Vloggen. Also, Was war dein Win gewesen, letzte Als Woche? Sefco, letzte Woche mit dem Chefetage und dem Janik. Dann würde ich sagen, starten wir in die Woche. Fake, ey. Ja, wirklich, sorry. Fake auf Social Media. Top, dann würde ich sagen, starten wir die Woche. Hey, super, das freut uns. Hast du Power. ein Secret Talent? Secret Talent. Ja. Du ja viel Talents, aber die kann ich doch nicht erzählen. Okay, das Lachen, Alter. Wie so einem auf dem Golfplatz. Was steht bei dir an, Remi? Und wer bist du eigentlich? Wer bin ich eigentlich? Ich bin Remi Dimitri Prohaska, oder? Ich bin da Projektleiter bei Equip. Was bei mir ansteht, ich muss mich langsam für die Ferien vorbereiten. Ende der Woche ist es auch wieder soweit. Oha, wo geht das denn hin? Hey, zügeln. Hauptsächlich zügeln. Jasmin! Hallo! Ich habe eine Frage. Ja. Hast du ein Secret Talent? Secret Talent? Ja. Irgendetwas Komisches vielleicht. Okay, dann nicht. Dann. Ah, ich habe alle drei Spagat. Ist das ein Secret Talent? Ja, oh mein Gott. Aber ich zeig's nicht vor. Nein! Meinst du, irgendwann sehen wir das mal noch? Vielleicht irgendwann, am Ende vom Video. Schreib einen Kommentar, dass die Jasmin mal muss den Spagat machen muss. Spontan Secret Talent. Ich vergebe dir, wenn es noch ein besseres gibt. Ich glaube, ich kann so ein bisschen alles ein bisschen, aber nicht so wirklich gut. Videografen, was ist eure Aufgabe gerade jetzt so? Videos schneiden. Videos schneiden. Videos was, schneiden für auch, Müll. was auch sonst. Gell? Nein, Shooting am Mittwoch und jetzt Videos schneiden für Müll und Burkhalter. Nein. Unbedingt auschecken auf TikTok, falls ihr Müll- und Burkhalter-Videos noch nicht gesehen habt. Sind nice. Mir ist aufgefallen, dass ich eigentlich... Oh mein Gott. Wack, wack. Mir ist aufgefallen, dass ich euch eigentlich noch ein bisschen genau will sagen, was euch in diesem Vlog erwartet. Und zwar, falls ihr euch schon immer mal gefragt habt, wie es so abläuft in einer Schweizer Videoagentur mit schon bald 20 Köpfen im Team, was so unsere Aufgaben sind, wie wir so auf unsere Ideen kommen, was für Meetings anstehen, was für Aufgaben jeder Einzelne von uns hat, falls du dich schon mal gefragt hast, ob du da willst arbeiten. Hallo Willi, ja, was läuft? Ja? Hey, wieso läutest du mir an? Ja, okay. Okay, findest du nicht so gut? Unser Content ist geil, okay, und wenn euch das nicht passt, dann tschüss. Übrigens, für die, die noch nie so unser Office so ganz gesehen haben, mache ich jetzt eine kurze Roomtour. Da haben wir so eine Fotowand, dann haben wir da so eine Palme. Man nennt es auch den Equipe Dschungel. Da haben wir unseren Energy Corner, sprich Mate Corner, mit Eltonis, Red Bulls, was das Herz so begehrt. Dann sind da eher so Projektleiter und Creative Minds. Yes. Und da auf der Seite sitzt der Marvin, unser CEO und alle Videografen. Und übrigens, ich bin einfach an meinen Arbeitsplatz gelaufen und da ist einfach so ein Baywatch-Badeanzugsdings. Das ist einfach so typisch. Oh mein Gott. Wenn das Video über 1000 Likes hat, ohne Witz, Freunde, der Christian legt das an und das nimmt er auch noch und springt in so einen aufblasbaren Pool da aussen auf der Wiese. Es ist einfach abgesprochen. Christian, du machst das. Ich weiss es. Ich überzeuge dich. Bitte, bitte liken. Dankeschön. Salome, hast du nicht etwas Wichtiges sagen? Ah, ja. Freunde, wir haben ein Problem. Wir haben einfach so viel krassen Content, den wir euch zeigen wollen. So viele coole Sachen sind passiert. Wir sind busy workers und darum müssen wir jetzt einfach ein Part 2 machen. Also, folgt uns, dass der zweite Part nicht verpasst ist und man sieht sich. Tschüss!